Angekommen in Kakariko haben wir hier noch einiges zu tun, Freunde. Willkommen zurück bei Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Jo, hat so ein bisschen was getan seit Breath of the Wild, das muss man zugeben, ne? Wir haben überall diese seltsamen Sona-Gebilde, die es offenbar nur hier gibt. Fragen wir ihn, warum das so ist. Da werden wir noch alles noch rausfinden und es gibt sowieso hier und da noch andere Dinge. Ich muss mich anstrengen. Wozu? Erst sei mir überlassen. Den Garten nicht Sonnenfleckchen. Den Himmelsinseln heimisch ist. Ah, das wäre cool gegen Miasma. Für Miasma und wenn ich Betanin. Okay. Wenn Hennen rennen, wa? Oder ein Hühnerrennen oder so. Alter. Wir haben Hühner angegriffen. Scheiß Hühner. Ja, von dir spreche ich. Scheiß Gockel. Okay. Wir haben zum einen noch die Quest bezüglich, ja, das wegen der kranken Großmutter war. Mal schnell gucken. Also ist ja die eine, die, da. Was weiß da? Die wohnt nicht da im Rüstungsladen, aber. Naja, die gehört dazu. Zur Familie quasi. Und der pennt hier. Komm in Bäumen, weg, sag ich, du Schurke. Ah ja. Was gibt's denn eigentlich hier? Der natürlich so nicht, wa? Nicht so einfach. Vielleicht mal gucken, ob ich irgendwie zur Großmutter komme oder so. Aber. Ich war eigentlich schon bei allen Häusern, hab noch gar nicht gesehen. Ich beschütze euch. Psst, ich bin so müde. Ist ja morgens mal 3, also von dem her. Ich wollte mich eigentlich letzte Folge auch hinlegen, aber der scheiß Penner wollte mich nicht irgendwie pennen lassen. Was mit der hier? Ah, die ist noch da. Das hilft auch nicht. Was denn nicht? Was mache ich nur, wenn nichts passiert? Wird oben womöglich noch. Aber klar hat er mit der Boutique schon alle Hände voll zu tun. Ich muss irgendwie selbst ein Heilmittel für Oma finden. Ach, das ist die Schwester von der anderen, von der Rüstungstante. Man hat sich an sogenanntes Miasma herangewagt und nun liegt sie krank im Bett. Ja, in welchem Bett? Ich würde sie gerne heilen. Und außer auf Milchrisotto hat sie keine Arbeit auf gar nichts. Wie machen wir das schon wieder? Hyrule-Reis, Milch und Wildgemüse. Okay, ist nicht so weiter wild. Ah, der war zu nah am Abgrund, okay. Ja gut, zugegeben, die gegen Miasma hilft, oder? Also erstmal Milchrisotto. Das war Milch, Reis und Wildgemüse, wa? Hyrule-Reis, Milch und Wildgemüse, okay. Ich habe eins? Moment. Ich wollte gerade eins kochen. Wo habe ich ein Milch? Das hier oben oder was? Soll Milch, Gemüse, Risotto. Ist auch so hergestellt. Hyrule-Reis, ja. Ja gut, aber... Nee. Moment, da fehlt doch was. Das Wildgemüse. Also, aber hat das Wildgemüse ja auf dort das Ding ersetzt, durch die Sonnenfleckchen. Das könnte ja auch sein, ne? Wir haben schon viel gemacht hier. Und ihr müsst eigentlich dringend wieder mal ein bisschen kochen. Ich wollte mich eigentlich ein bisschen informieren wegen Tränken und so, für ein bisschen mehr Boost. Also nicht immer solche Essgerichte, also nicht nur zumindest, sondern auch solche, wo zum Beispiel, ja, Tränke, wo zum Beispiel einen Angriffsplus bekommen oder Tränke mit Abwehrplus und solche Dinge. Aber okay, wenn Milch so dabei haben, nimm's doch. Bitteschön. Davon habe ich noch nie gehört. Wie heißt es? Soul, Milch, Gemüse, Risotto. Und Oma, wie schmeckt es dir? Schmeckt sehr gut, Himba. Danke. Das ist seit langer Zeit das erste Mal, dass ich richtig Appetit habe. Und wieder mal meine Zähne verwenden kann. Das ist fantastisch, Oma. Du kriegst auch wieder richtig Farbe ins Gesicht. Im Gesicht.
Sicher ist das zu fassen, dass man Oma entweder besser geht, aber allein deinem Soul-Milchgemüserisotto zu verdanken. Das Rezept für das Gemüserisotto stammt also von dir, ja? Das cremige Aroma hat meinen Körper und Geist geradezu belebt. Dank dir, meiner lieben Enkelin, war dies noch nicht mein letzter Lenz. Ich danke euch vielmals. Oh, Clary, tut mir leid, wenn du wegen mir Sorgen gemacht hast. Ich habe diesem Reisenden und seinem Soul-Milch-Gemüserisotto zu verdanken. Soul-Milch-Gemüserisotto? Ja, das war schon ein Zungenbrecher. Na, Hauptsache es hilft. Wie meinst du das? Denkst du, wir hätten es nicht bemerkt, Timba? Die Mutter hat Tina Modedesign studiert, habe ich recht? Oma und ich können uns erholen und dich um 2 Früchte kümmern, also geh ruhig. 2 Früchtchen? Wie meinst du jetzt damit? Die Kinder oder was? Noch mehr als mit 2 Früchten meinem geliebten Gregors. Ach so, um das Geschäft, okay, das heißt so. Nach Atheno. Gar keine schlechte Idee, wenn wir hier im Kakriko durch sind, gehen wir wieder mal nach Atheno, denn ich muss eh noch die eine Quest abschließen. Das würde von dem her sehr gut passen. Vielen Dank für deine Hilfe, Mann. Ausdauer-Milch-Gemüse-Risotto. Ach, das war hier oben. So, das war einfach in der Hütte, die haben wir gar nicht gesehen. Beziehungsweise, hey, ich stand ja hier. Da war da gar nicht drin. Oh Mann, weil hier bin ich ja schon mal durchgelatscht. Okay. Also Boutique können wir jetzt, das hätten wir gemacht. Soweit, gut. Dann haben wir aber, nebst dem Jasma-Misere, haben wir jetzt eigentlich die andere Quest angenommen. Der verschwundene Gasthausbesitzer. Die Betten des Forschungstrupps noch zu beziehen und ist seitdem verschollen. War schon in 4 Gebieten Lager aufgeschlagen. Aber da ist er nicht sicher, wenn sich der Gasthausbesitzer aufhält. Mal gucken wir mal, aber. Ich muss mich eh hier in der Umgebung auch in anderen Questen so noch ein bisschen umgucken. Das heißt, ja, was willst du machen, wa? Da ist noch unser Pferdchen, Epot. Was ist hier los? Das sind Kranzruinen. Ja, also die Kranzhorner da viel besser enthalten. Da, dass man sich dieser Ruinen aufgrund des Befehls und Zählen nicht mehr nähern darf. Ja, ich bin's. Ich bin's, Link. Huch, Moment, du bist gar nicht von der Forschungstruppe, wa? Bei den Runden um Kakriko runtergefallenen Kranzruinen handelt es sich um sensationelle Fundstücke. Deswegen hat sich die Krähen de la Krähen der Sonderforschungstruppe hier im Dorf versammelt. Ja, ich bin ja auch hier. Können wir als nächstes die Steintafel angucken, die man in einem der Kranzruinenbruchstücke gefunden hat? Unbedingt. 5 Kranzruinen sollen rund ums Dorf runtergekommen sein. Also jeder einzelne davon angucken. Ja, sollte ich eigentlich auch, wa? Okay, wir folgen ihm mal, wa? Die wissen schon, wo sie hingehen. Nicht zu schnell, Link. Nicht zu langsam. Gar nicht mal so einfach. Aber die Rede vom 4 noch, hä? Das ist eine Kröte und ich hätte gern ein Fangnetz, aber naja, braucht's nicht. Da oben, ne? Gehen die durch? Okay. Dann haben wir hier, da war ich aber schon. Jo.
Liege schon mal voraus. Bin ich müde. Hä? Geht er wieder zurück, weil er müde ist, oder was? Oh Mann. Steintafel? Wo bist du? Die vielleicht? Oh, Moment. Ah, fuck, meine Nase. Ach, ich muss Niesanfälle. So. Das ist das Text der Steintafeln sind noch ein Kranzruine von Tauro. An der Seite Königs gegen Dämonenkönigreich Hyrule bewahren, so Weisen geheißen. Der Text ist eindeutig um die Vergangenheit von Hyrule, die würden wie folgt interpretieren. So bewahren. So unter den Weisen geheißen. Ist das falsch? Ja, ich dachte eigentlich, wir würden hier etwas Interessantes entdecken, eine Steintafel und so. Ich meine, das ist zwar eine, aber das hat eigentlich irgendwas anderes. Hä? Creepy. Okay. Hier trotzdem noch ein bisschen umgucken. Link, was zum Henker treibst du da? Junge! Hoch mit dir! Das ist schon Arbeitsverweigerung. Den Himmel müssen wir auch noch abklappern. Da ist schon noch viel zu tun. So, hier oben wiederum ist nix. Warum auch? Jetzt ein paar Vögel. Ein paar schräge Vögel. Jetzt normale Vögel. Ne, das ist ein Abgrund. Also nicht der Abgrund, sondern einfach ein Abgrund. Das war also nicht die Steintafel, die ich eigentlich gesucht hatte, ne? Die Frage, soll ich mal darüber gehen vielleicht? Zu der ganz, ganz großen Kranzruine dort. Wow. Oh, ist noch ein langer Weg. Ja, irgendwo, dass du hochkletterst. Junge. Nicht so einfach mit dem Jungen. So, sind meine Freunde wieder. Oh, Zelda. Die ist ja wieder mal da. Aha, erwischt. Prinzessin Enzian. Ne, da hatte vielleicht irgendeinen Krog mal hier oben oder so. Hätte ja sein können. Ja, das ist ein großes, fettes Teil. Da hat sich einige interessante Dinge drin. Da hat es ja noch ein bisschen was. Sollen wir mal da hochgehen? Dann habe ich hier irgendwo etwas, womit ich nach oben kann. Ja, rivalische Sturm würde ich jetzt sehr feiern, tatsächlich. Wie so oft wieder mal. Dann gehe ich halt darüber, komm.
haben wir jetzt noch einen Pilz. Den lasse ich jetzt mal außen vor. Oh, es wird sich sehr hoch. Sehr, sehr hoch sogar. Wasserfrüchte hier oben, okay. Das Ding kann man nicht nach oben zurückschicken. Warum auch immer das nicht funktioniert, aber okay. Erstmal hier in der Umgebung von Kagriko alles absuchen. Dann gehe ich doch jetzt mal darüber. Ich hoffe, dass es keine böse Überraschung ist und tatsächlich auch Kranzruinen sind. Jo, sieht zumindest so aus, ne? Leider böse Kranzruinen. Beziehungsweise böse Kranzruinen. Na, solche, die, naja, besetzt sind, sag jetzt mal so. Ja, so fallen natürlich mit. Das Ding auch. Das brauchen wir nicht. Da ist eine Rakete. Andererseits, eine Rakete wäre eigentlich wieder mal geil, Freunde. Und zwar so ein Schild dran. Moment. Ah ja, viel zu selten. Tatsächlich. Aber irgendwann baue ich es vielleicht mal und dann bin ich froh drum. Nehmen wir mal den Schild. Hä? Oh, wer kämpft denn da? Der hat noch coole Waffen da oben. Wie kommt das? Dann machen wir das doch ein bisschen anders. Was aber immer für Dinger. Eisrühr zum Einfrieren wäre auch eine Option. Dann mache ich mal das Ding noch. Ah, schade. Ich wollte dann richtig anschleichen, weil dann wesentlich mehr Damage machen. So nämlich. Richtige Strategie. Moment, hier hat eine Quest abgeschlossen. Ups, das war das. Schildtasche ist voll von Königsschild. Ja gut, sagen wir ehrlich, ich habe Schild mit Königsschild, ich habe den besten Schild, ich habe viele Königsschilde dabei. Stachelkugelhammer. Sah nicht allzu schlecht aus tatsächlich. Klingt sowas hier oder so? Frage, ob sich das jetzt wirklich lohnt. Aber okay. Nochmal gucken. Das sind also die Shika. Mit denen quatschen wir gleich. Dann. Noch etwas. Warte mal, Kranzruinen. Da fällt mir gerade ein. Die sehen genauso aus wie die. Oder 2, 3 davon, die wir am Diener gefunden haben. Bei den Gerudos. Ist denn auch eine Kranzruine dort? Das nur, dass das so ähnlich aussieht. Ja, also irgendwo da unten. Wo war das schon wieder? Es war hier am Eingang irgendwo. Zugang zum Gerudo-Tal. Ah, doch, es müsste hier gewesen sein. Hier. Ja, werden wir mal sehen. Oh. Eine versteckte Truhe. Guck mal an. Mächtiges Unanium-Schwert. Ich weiß ja nicht, Leute. Ich weiß ja nicht. Wenn ich genügend Unanium-Dinger hätte.
Also Angriff plus, Ausweichangriff, Überfall mit dem Kurzschwert. Liegt im Miasma-Schaden, ne? Was habe ich denn so von den These 24, ne? Gamelite-Konstruktoren. Ja, so nicht mehr so geile Dinge. Kriegerkonstrukt, Elite-Konstrukt, Kriegerkonstrukt, Delta. Also Delta, Kriegerkonstrukt, fehlt noch irgendwas, ne? Immerhin eine 50er Waffe, das kann man durchaus machen, Leute. So, ansonsten haben wir hier nochmal so eine Tafel, aber eben, aber jetzt eigentlich schon überall. Ich weiß nicht, bringt es überhaupt was, wenn ich jetzt hier Fotos mache? Das ist irgendwie für die Cuts. Also eine Kranzruine, die wir zuvor auch schon gesehen haben, aber das hat nicht viel gebracht. Person mit ausgebildeten Fähigkeiten wurde einen Mysterienstein verliehen, damit wurden sie zu Weisen. Ja, das war so. Haben wir in Erinnerungen gesehen. Also. Da holt noch ein Holzpfeil davon. Meine werten Shika-Freunde, wie sieht's denn aus, ne? Nabis, hast du gesehen, Nabis? Aber natürlich. Nicht nur in der Verteidigung sehr stark, sondern auch im Angriff. Gezeigt. Vielen Dank. Die Belohnung ist aber, Nabis ist stark in Verteidigung, ich bin gut im Angriff. Also von beiden deren. Was? Vielleicht zurück ins Dorf, wa? Citras Lana bestimmt kaum noch Vorräte. Und eine andere Quest. Trotzdem fehlen mir noch irgendwie diese Steintafeln, das verwirrt mich ein bisschen. Gerade die Zerstörung hat auch etwas Gutes. Steinkammern liegen offen, kann Steintafeln wie diese studieren. Weißer Mysterienstein. Ja, das wissen wir alle, aber ich habe das Ding ja auch schon gesehen, aber meine Quest wird gar nicht aktualisiert. Ne? Ist ja mega schräg. Vor allem sieht die Steintafel da unten eigentlich auch ein bisschen anders aus, wenn wir ehrlich sind. Also die erste Steintafel, ne? Wo nachher die Quest dann aktiviert wurde. Naja. Wird schon noch gut gehen. So, noch ein Rüstling mitnehmen. Heilwohl Gras. Bisschen Gras kann nie schaden. Zu viel schon, noch ein bisschen nicht. Ja, Mann. Okay. Wildpferde, ja. Dann noch ein Schrein. Und da ist der ganz große Brocken. Ich frage mich, ob es irgendwie bessere Wege gibt, um hinzukommen. Warte mal.
Ich frage mich immer noch, warum diese Fake-Zelda ja meinte von wegen, dass die schwebende Kranzruine dort, die da, dass man die nicht erforschen darf, wobei so groß ist die gar nicht. Aber die anderen, vor allem die viel größeren, die darf man trotzdem erforschen. Was hacken die Jäger da wieder aus, ne? Hübscher Pilz. Oh mein Gott, das ist Teil riesig. Ja, so bringt das ja gar nichts. Ich muss da irgendwie anders rüber. Ich muss darüber kommen. So. Bitte wach auf, geliebte Maxi-Trüffel. Okay. Aber hier ist das wieder so ein Plan bezüglich den Standorten der Dinger. Sag mal. Nein. Wollt so gucken. Okay, lassen wir das mal. Gucken wir von oben her. Warte mal. Da sind, da geht es um den, die und die. Jetzt geht es an den da drüben. Ja, sind hier doch gut verteilt, muss man zugeben. Die von Größe beeindruckend ist auch, dass diese Kranzruine hier ist. Also ist die einzige Kranzruine, bei der die Ringform größtenteils erhalten ist. Die Unterhälfte ist allerdings bereits eingestürzt. In den Trümmern fand man eine Steintafel mit Sonau-Schrift. Sie am Fuß der Ruine aufbewahrt. Hä? Im Zelt bei der Ruine? Hast du nochmal ein Zelt gehabt oder was? Gar nicht gesehen. Bitte, bitte wach doch auf, wenn Saga da oben herausfinden, dass jemand auf der kostbaren Steintafel schläft. So. Okay. Wenn er noch unbesiegt blieb. Ja, das besorgt. Also Kataklysmus tatsächlich ein Verbot der Rückkehr des Dämonenkönigs war. Das wissen wir. Für die Ralala. Wir sollen besser herausfinden, was es genau ist, dass sie weiß, wenn wir den Fall der Rückkehr vorbereitet haben. Ah, das ist der. Okay, ja, den suche ich schon die ganze Zeit. Trüffel. So ein Trüffel riecht. Ganz einfach zu besorgen. Ja, wir haben ja einen. Was halt einfach so im Wasser geschwommen ist. Gibt es eigentlich vielleicht Maxi-Trüffel? Na cool. Da kommt mindestens einen dabei. Also verarschen? Hat doch Maxi-Trüffel dabei. Ja, hier. Oh, welcher maximal Aroma. Da seid ihr ja. Jetzt frisst er sie und pennt nachher wieder. Genau solche Typen. Aber geträumt? Was wollt ihr noch gleich? Maxi-Trüffel. Ich bat den Reisenden, sich um das Gasthaus zu kümmern, also mache ich mich besser schnell auf den Weg dahin, wa? Schön. Ja, und nun? Ah, warte mal, da ist jetzt klar, er kann wieder zurückgehen. Was jetzt? Füße runter von der Steintafel. Ja, aber ich habe doch eine Quest damit. Ja, und nun soll das da jetzt... Ich mache trotzdem nochmal ein Foto. Mächt Dämonenkönig offenbar das König versiegelt. Siegel nicht ewiglich, überließ uns Weisen, Nachkommen, Rückkehr Dämonen vorzubereiten. Im eigenen Worten wie folgt übersetzen. Der König kam zur Einsicht, dass der Kampf gegen den übermächtigen Dämonenkönig aussichtslos war. So versiegelte er den Dämonenkönig, obwohl ihn das sein Leben kostete, und überließen Weisen alles Weitere.
Sie sollten zukünftige Generationen auf die Wiederbelebung des Dämonenkönigs vorbereiten. Naja. Zukünftige Generationen heißt für mich, dass eigentlich mehrere Generationen gemeint waren. Aber aus irgendeinem Grund dachte sich dann irgendwie der nachfolgende König, wer auch immer, dann von wegen so, ja, ich habe keinen Bock mehr. Und ich finde es viel intelligenter, wenn ich einfach die ganze Geschichte da unten einfach versiegle und darf einfach keiner mehr runtergehen, fertig. Ja. Viel cleverer. Ah, Regen im Auge. Ich bin Sago, mein Spezialgebiet sind die Himmelsinseln, aber diesem Himmel gefallenen Ruinen sind einfach zu interessant. Kann ich denn anders? Ich muss sie erforschen. Du bist ja gar kein Mitglied der Forschungsgruppe, oder? Nee, ich bin Link. Gut aufgehoben. Und dann kann mir geschaut, hast herzukommen und gerne mit dir sprechen, wenn du nichts dagegen hast. Ja, wir sprechen doch schon. Nur über Himmelsinseln Bescheid weiß, kannst du mich alles fragen. Himmelsinseln sehen ein bisschen wie Ruinen aus. Oder eben wie Inseln, nur sind sie in der Luft und nicht im Wasser. Die Sona-Ruinen, die überall auf die Welt runtergefallen sind, wie zum Beispiel die Kranzruinen. Nur wir gehen davon aus, dass sie alles von solchen Himmelsinseln stammen. Und das bedeutet, die Himmelsinseln sind Überbleibsel der Sonau-Zivilisation. Ihr Vermächtnis wartet irgendwo dort oben auf seine Entdeckung. Es waren noch nie Leute dort, also sollte alles perfekt erhalten sein. Naja gut, bis auf mir. Bist du auch wirklich sicher, dass dich manche nicht langweilen? Gibt es dort Leben? Den es noch gibt, aber Roboter gibt es noch. Ja, was jetzt? Corinne bei dem Zelt da drüben weiß eine Menge darüber. Es scheint, hat sie sich zum Ziel gesetzt, eine Pflanze aufzuziehen, die auf dem Ruin gefunden wurde. Die Sonnenfleckchen, ja, mit der haben wir schon gequatscht. Was interessiert dich? Es war die Rüstung, die mit Hilfe von Sonartechnologie angefertigt wurde. Der kulturelle Hintergrund ihrer Kleidung ist bei uns in weiten Teilen noch ein Rätsel, das wir aufdecken möchten. Je größer die Himmelsinsel ist, desto größer muss auch die Siedlung darauf gewesen sein, das steht fest. Da muss es auch kulturelle Relikte dieser Art geben. Das muten wir zumindest im Moment. Die Himmelsinseln sind eh unerreichbar. Es ist müßig darüber nachzudenken. Ich stürze mich lieber auf die Kranzruinen. Also den Ballon verbessern, also in den Nordosten zu reisen. Tja. Trotzdem interessant. Jetzt soll ich da oben irgendwie noch hochklettern und gucken, was passiert. Ich meine, es pisst. Da ist mit Klettern und so ist eh ein bisschen schwierig. Wenn noch irgendwo eine Truhe oder irgendwas ist. Ja, man könnte es ja mal riskieren. Ich meine, die Zeit ist eigentlich eh schon wieder um. Leider. Ob wir viel geschafft haben. Naja, bis auf das mit den Steintafeln schon. Ich bin aber nicht so sicher, ob ich diese Steintafel fotografieren muss oder das gar nicht zur Quest gehört und ich dann einfach Pech habe quasi. Ja, hier geht's tief runter. Der Krötenanzug hält, was er verspricht. Das ist doch schon mal sehr erfreulich. Wo will ich jetzt überhaupt hin? Moment, das ist irgendwie falsch. Kann ich schnell hoch? Nein, komm schon, ihr habt's grad. Ja, jetzt. Da ist schon ein Neiderer unterwegs. Naja, also oben sind wir zwar, aber... Ich weiß nicht, dafür, dass man das Teil von weit her sieht. Ah! Ein Kumpel! Eigentlich könnte ich wieder mal in ein Ding rein, wa? Zurück in den... Kokiri, wollte ich gerade sagen.
Weil wir waren schon lange nicht mehr dort. Und ich glaube... Will mal ein bisschen was upgraden. Warte mal, bevor wir dahin zurückkehren, mal ganz kurz gucken. Ich meine, jetzt bin ich ganz oben. Ich bin ganz oben angekommen, Freunde. Yeah! Scherz beiseite. Ich weiß gar nicht, was jetzt hier sonst noch soll. Ich meine, es ist wieder Abend, es pisst, es ist dunkel. Im Real Life finde ich es geil, hier im Spiel ist es scheiße. Und hier oben scheint nichts zu sein. Das irritiert mich. Ziemlich. Ne, das mit den Steintafeln, ich bin da immer noch ein bisschen verwirrt. Deren Inhalt Bugri noch nicht bekannt ist, aber warum? Ich meine, oder geht es da um ganz andere Steintafeln? Ne, der Tourist Bugri möchte wissen, was darauf geschrieben steht, traut sich aber aufgrund seiner Höhenangst nicht zu den Ruinen. Also kann man sich vorstellen, dass ich eben entweder auf den übersetzten Text lesen muss. Oh, Neidra taucht gerade ab. Was ist da bloß für die so interessant, dass sie in den Abgrund abtauchen? Leben die vom Miasma oder was? Sind das Miasma-Liebhaber? Ich weiß auch nicht. Ja eben, vielleicht muss er auf den Text nur einmal gelesen haben, um danach zu sagen, hey Bugri, der Text lautet so und so. Dann ist aber creepy, dass hier der Text nicht aktualisiert wird. Andererseits, er selbst kennt die Texte noch nicht, die weiß jetzt nur ich. Oder eben, ich muss das fotografieren, um ihn zu sein, damit er selber übersetzen kann, was aber irgendwie auch ein bisschen schräg wäre. Naja. Also Leute, wir gehen jetzt zum Abschluss der Folge zurück in den Wald der Crocs. Und dazu kommt noch ein bisschen was upgraden kann. Viel wird es nicht sein, da ist mir klar. Ich habe zwar 19 Crocs-Samen wieder, aber das wird, glaube ich, mittlerweile noch für ein Upgrade maximal reichen. Der nächste Folge zu einer Kakariko. Ich würde gerne zu Beginn dann noch einen Schrein noch machen. Dann aber schnell zurück in die City selbst und da gucken, was sich noch so ergibt. Und natürlich noch kurz umziehen, weil das geht jetzt. Ich meine, ein Froschanzug hier in einem Wald, okay. Kannst du vielleicht machen, aber das ist nicht so meins. Nee. Aber Dagobah hat auch nichts Neues für uns, wa? Das Schwert reinstecken kann ich auch nicht. Könnte irgendwas passieren, wenn ich das Schwert da zurückstecke. Du musst vielleicht ausrüsten. Ein geheimes Features, was dann passiert? Nö. Mit ihm quatschen, will man ihm viel bringen. So. Schleichglöckchen kann man auch immer gut gebrauchen. Ich habe sonst hier alles gemacht, die ganzen Quests, die es gab. Das Ding auch. Okay, also die Schreine auch. Wurzeln im Untergrund ebenso. Oh! Schnupper, Schnüff. 17 Krogsamen für die Waffentasche. Da war es noch 12 für die Schildtasche. 10, okay. Ja, die Waffentasche einmal, komm. Mehr Waffen kannst du immer gut gebrauchen. Schilde haben wir eh genug. Klar, theoretisch könnte auch immer wieder neue gebrauchen, aber die zerbrechen eh nicht so schnell. Und Bögen habe ich eigentlich auch nicht so das Bedürfnis nach. Aber Waffentasche, doch. Ja, nur 2, das bringt nichts. Okay, gut. Freunde, in dem Sinne, danke fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal. Dann wieder zurück nach Kakariko und gucken, ja, wir mit diesen ganzen Quests fortfahren mit den Kranzruinen und vielleicht sogar endlich mal auf diese schwebende Kranzruine kommen. Und falls wir dort so weit durch wären, wäre dann die Frage, Himmel oder Untergrund. Ich würde zuerst einen Himmel machen, weil der ein bisschen schneller wäre. Und dann aber den Himmel hier oben, ne, also hier oben vor allem. Habe ich von Nordakula. Ich war zwar hier oben schon mal, also keine Ahnung, was ich noch finden soll. Auch da gibt es noch ein bisschen was. Also vielleicht noch irgendwas, was ich vorhin noch nicht gefunden habe. Ansonsten dann zurück in den Untergrund. Um hier mal noch alles aufzudecken, ne, damit die Karte ein bisschen komplettierter wird oder kompletter wird. Vielleicht findet ihr den Schatz hier unten noch, wäre auch ganz geil. Weil den haben wir noch nicht gefunden, beziehungsweise noch nicht den Eingang für den Untergrund. Der wird wohl irgendwo hier auf einer dieser Inseln sein. Also irgendwo hier wird es wohl einen Eingang dazu geben. Tja, lass uns überraschen, wa? Bis dahin, tschüss.